wie er sich aufbläht, weil die Abgase nicht abweichen können. Einen wunderschönen guten Tag oder guten Abend. Herzlich willkommen bei dem neuen Video, wo ich habe euch im letzten Video gesagt, wo ich die Maschine vorgestellt habe, dass ich mir einen neuen Auspuff kaufen werde. Da ist ja nun, ich habe mich entschieden, erstmal der Sonnenuntergang, oder? Also wie krass, ich bin einfach random hergekommen und dann direkt das, wunderschön. Naja, also, ich habe mich für einen MIF Oval Carbon entschieden, weil ich dachte, dass der die beste Soundart haben wird. Warum ich etwas enttäuscht von dem Auspuff bin, werdet ihr gleich erfahren. Optisch finde ich den eigentlich ganz geil. Ich dachte erst, so ein silbernes Rohr wird nicht so gut aussehen, aber es hat sich schon leicht gold verfärbt. Ich habe die jetzt 2 Tage drauf, die Abgasanlage, und ich finde, dieses Gold passt eigentlich richtig gut dazu. Also sieht eigentlich richtig nice aus. Der Endtopf an sich hätte ich mir gewünscht, dass der eher rund ist, aber ich finde, eigentlich passt das wirklich gut. Eigentlich sieht es geil aus. Ich schmeiß die mal an. Ich zeig euch jetzt nochmal, wie sich das vorher angehört hat. Genau, so hat sich das vorher angehört und jetzt schmeiß ich die einfach nochmal an. Ja. Ich finde, sie hört sich einfach genauso an wie vorher. Klingt nur ein Tick rotziger, klar, wenn man direkt davor steht. Die hat leider so ein, der DB-Killer geht leider direkt so um die Ecke, also nach unten irgendwie. Das heißt, der Klang muss so und dann so rein und dann so raus. Egal, kompliziert. Hier unten steckt direkt der Cut drin, der viel zu groß ist. Und ich glaube, deswegen ist die auch so leise, weil ich habe eine Euro 4 Maschine und der Cut ist für Euro 4 und Euro 5. Und zwar habe ich das Gefühl, dass sie einfach 10 PS weniger hat. Vorher ist sie mit dem ersten so easy hochgekommen, da musste ich richtig aufpassen. Jetzt ist das Ganze schon schwieriger. Ich verstehe auch nicht, warum man Euro 5 Cut, warum der in einer Euro 4 Maschine ist. Das ist doch schade. Hätte ich mir auch die Euro 5 Maschine kaufen können. Ich habe mir extra die Euro 4 Maschine gekauft. Wir wollen nicht nur Negatives sagen. Eine Sache finde ich richtig geil. Und zwar zeige ich euch das am besten mal beim Fahren, sowieso den Sound beim Fahren. 2 Sachen finde ich richtig geil. Erst zeige ich euch den Sound und dann am Ende nochmal was richtig Geiles. Boah! Laut MIF selbst soll der Auspuff 4,5 Kilo sparen. Und ich finde, ohne dass ich darauf geachtet habe, als ich den dran hatte, habe ich einfach so Schlenker gemacht und dachte mir so, hä? Warum fühlt die sich so leicht an auf einmal? Und dann ist mir direkt eingefallen, klar, wegen dem Auspuff. Aber ich hätte niemals damit gerechnet. Alter. Ich muss ein Bild machen. Ich muss erst ein Bild machen, sorry. Jetzt stellt er sich aber nicht direkt davor, oder? Okay. So, genug Fotos gemacht, ging auch gar nicht so lange. Was ich nämlich eine Sache richtig geil fand. Und zwar bei der 9 XSR, die aktuelle. Ich fand den Klang, der da vorne rauskam, so krass. Und die hat das auch. Und zwar bei der 9 war es so, klang so laut und so, ja, weiß ich nicht. Und zwar glaube ich, dass es daran liegt, dass die Krümmer von dem Serienauspuff zu dick waren. Und hier sind die Krümmer jetzt viel dünner. Und ich glaube, das hört man so krass und das hört sich so geil an. Das werde ich euch jetzt zeigen. Aber sonst beim Fahren, man hört keinen Unterschied. Ich höre es nicht. Dieses Runterpöppeln ist ein bisschen, weiß ich nicht. Also mit viel Fantasie ist es lauter. Und ich habe jetzt für den Auspuff über eBay, wie viel habe ich gezahlt? 920 € mit dem Cut. Den Cut musst du extra bestellen, 130 € und die Anlage sonst 790 €. Sind zusammen 920 €.
weil das Blech vorne viel dünner ist und die deswegen so klingt. Aber hinten kommt halt immer noch nichts raus. Ist halt alles nur vorne. Aber dieses Schreien aus dem Motor ist das, was ich so unglaublich geil finde. Aber hinten kommt nur ein Zischen raus. So schade, Mann. Vor allem war die so teuer. Oh, und das ist, was mir einfach Erinnerungen gibt an die XSR, die neue, die ich Probe gefahren bin. Ich hab's geliebt dort. So, Stoppschild, gut stehen bleiben. So, ich zeige euch das mal jetzt schon. Also, ich bin jetzt wirklich nur dieses Stück die ganze Zeit gefahren, ne? Ich habe nichts gemacht, ich habe den Motor nicht gequält, nichts. Und jetzt, ich weiß nicht, ob ich euch das in Echtzeit zeige. Ich glaube, ich werde es cutten, aber ich werde jetzt einfach mal ein bisschen, einfach nur, damit ihr mal seht. Moment. Ah! Also, es hat jetzt lang genug gedauert. Eigentlich sind die Flammen noch krasser, deswegen werde ich jetzt noch mal kurz fahren. Alter, was ist das für ein Sonnenuntergang? Leck mich am Arsch, Alter. Meinung, das ist langsamer. Es fühlt sich auch deutlich langsamer an. Und ich muss sagen, ich merke den Unterschied zwischen Standard und A. Den merke ich, weil ich bin in letzter Zeit nur in A gefahren. Und das hat sich gerade nochmal deutlich langsamer angefühlt als sonst. Man sieht auch, da glüht es auf jeden Fall drin. Und da ganz hinten sieht man den Cut. Das, was heller wird, das ist der Cut. Und da kommt natürlich Flämmchen, ne? Ich habe auch 102 Oktan getankt. Und das ist so traurig. Man sieht richtig am Auspuff, wie er sich aufbläht, weil die Abgase nicht abweichen können. Seht ihr das? Und da ist kein Sound, nichts.
Kacke ist, ich weiß nicht, wo ihr seid. Ich habe ein bisschen Schiss, dass es weg ist, obwohl... Hier ist es. Boah, sieht man ja gar nicht. Peace, Leute. Also, ich bin ein bisschen enttäuscht von dem Auspuff, da ich finde, dass er zu sehr klingt wie der Serienauspuff und ich mich auch so krass in die Maschine verliebt habe, eben wegen des Soundes, wegen dem Sound. Ja, ich weiß nicht, ich glaube, ich werde den zurückgeben, wenn das überhaupt noch geht. Ansonsten würde ich erstmal nochmal den Cut ausbauen und mir das einmal so anhören. Natürlich nicht auf offener Straße, damit fahren ist ja klar. Und mal gucken, wie es dann damit aussieht. Ansonsten optisch finde ich den eigentlich ganz geil. Der Klang ist halt schade. Das mit dem Gold ist eigentlich richtig, richtig geil. Das passt so gut zu den Felgen. Aber das reicht mir leider nicht. Da geht es mir dann doch eher um Sound. Jetzt warten wir mal ganz kurz ab. Alles gut? Alles klar? Ja, ich mache nur ein Video. Ja, wunderbar. Ich danke dir fürs Halten. Nicht dazwischen gefahren. Nein, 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 alles gut. Ich danke dir fürs Halten, ja? Gute Fahrt. Danke dir auch. Ciao. Der war sehr nett. So, bevor ihr weiter Fahrzeuge kommt. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Abonniert sehr gerne meinen Kanal. Das soll helfen, wenn man es sagt. Und ich habe Bock, einfach Videos zu machen. Mir macht es sehr viel Spaß. Bevor jetzt die nächste Person, der fährt sehr respektvoll vorbei. Danke. Bevor die nächste Person jetzt fragt, ob alles okay ist, würde ich sagen... Ich habe mir extra die Euro 4 Maschine gekauft, aber ja, was soll man machen, ne?